Hallo und herzlich willkommen zu einer richtig spannenden Runde LOL. Und zwar ich und Maxi und ich gegen Miles und Dömel. Genau. Jo, keine Ahnung. Hast du geschnodert? Ich hab vorher mal. Oh lol, ich hab zweimal meine Kuh geskillt. Geil, okay, geil. Was hast du dir gekauft, Gino? Ich? Oh je, wir haben verloren. Ja! Oh Mann. Was habe ich jetzt gerade vorhin gesagt? Hä? Ja, du bist schon weggelaufen. Ja, und du bist da geblieben! Nein, ich bin auch gelaufen. Hey, jo, deswegen hat sie dich Geht schon gestunt. los, ey. Ja, sie hat mich einfach getroffen. Allah, Allah! Bester Ausraster! Ah! Oh, verdammt! Hey, hör mal auf, du! Gragas gsi, Gragas geblieben. Ja, sind wir, Gino. Ja, oder? Ja, wir hören dich. Warum fragst du den Gino, ob wir dich hören? Gino! Ja, nein. Ich hab doch gesagt, du sollst aufpassen. Du bist. Yes. Nice. Was will ich machen? Nicht Rico? Ich bin ja nicht reingegangen. Nein, ist echt nicht drin. Nein! Jo, Maxi, du bist wieder Das behindert. ist. Es geht schon los, es ist so klar, gewesen, dass es Krieg gibt zwischen euch. Das ist wie ich und Gino. Aber weißt du, wer schuld ist? Der Maxi, er provoziert immer. Ja. Was ich provoziere? Ich sag doch nur, du sollst nicht Rico! Gibt Das gibt ist provozierend. Jo. Ah ja, es geht an. Selber schon, wenn du nicht mit der Wahrheit klarkommst. Was? Jo! Es ist auch die Wahrheit, dass ich mir kein iPhone gekauft habe. Wegen dem sag ich auch nicht, sagst du auch nicht die ganze Zeit, Gino, du hast dir kein iPhone gekauft, Gino, du hast dir kein iPhone gekauft. Es ist auch provozierend, auch wenn es die Wahrheit ist. Das hat überhaupt nicht mit dem zu tun. Ja, aber du bist schlecht und Ei. du machst das ja fast extra. No! Hä? Dann wenn ich zu komme, sieht das auch. Sie hat Sustain, sie macht Damage. Oh. Sustain tut wie ein Medikament. Ja. Lass das, lass das. Nein! Minion sterben am Tower. Da, komm, offen, offen, offen. Falscher Knopf, das da habe ich Welle. Kann ich noch Mana für Ulti? Puh. Wir waren beide gestorben. Ich war zu gut gewesen. Oh no. Ja, jetzt stirbt ihr. Messi. Ah, ich hab gedacht, das langt. Oh, Geil. Das Säule, die der hatte. Der Maxi dive, lol. Schlechte Übel, Maxi, du weißt. Gut gemacht. Hä? Ja, wir gehen ja gleich! Nein, Dümmel, so musst du rein. Ich hätte doch können rein und den killen. Hä? Hm. Gino. Oh! Gino. Was? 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 Zurück. Was ist das gewesen? Schau dir mal Das ist nicht Snowball gewesen. Ah, Schneeball, okay. Lel. Maxi, alles deine Schuld. Schlechter ADC. Schlechte ADC. Es geht schon wieder los. ADC, wir kennen Ja, Maxi, Ich hab macht gesagt, mich ich hab gesagt, du sollst Jungle gehen. Ganz High Heel geholt. Maxi, Was ist mit mir? ich hab doch gesagt, du sollst Jungle gehen. Jo, ich hab gedacht, du gehst mit. Hä, ich bin ja mitgegangen. Anscheinend mittig genug. Du bist zu wenig mitgegangen. Oh Mann, nimm 30 Schaden. Oh, Doch, man nimmt 30 Schaden. LOL. oh Mann. Hey, ich hab mich Das ist getroffen. Kunst. Ja, ich hab eigentlich wollen Maxi Gino, treffen. Du bist so hört dumm, doch auf. du lässt dich sogar treffen von Organe ist nicht gut. Nicht ganz. Ah nein, du bist da geblieben. Ich hab gedacht, du bist gesandt. Aber unsere schon. Nein, hast du nicht, du bist einfach dumm. Gino. Ah! Hör mal auf. Nein. Hä? Wenn ich einmal getroffen, können sie gerade auf mich drauf mit Eier. Geier. Hör mal auf. Miles. Haha, ich hab's überlebt. Nein, verdammt. Yes! Komm schon, German macht Plays. Ha! Verreck. Verreck doch! Verreck doch! Ich liebe dich, Morgana! Oh! Ah, Dömel macht keinen Kill, wie geil! Stark, Maxi. Wir sind so Trolle, wie Spell Shield ist so Ich Troll, hasse Alter. es so. Du bist ein Nuss, Alter. Alter, das ist so eine Scheiße. Ich kann sagen, Ja, du bist fast Nein, ich hab tot und laufst so ich noch hab an wollen- meinen Schatten an. Ah, Ja, die Schatten. Oh, den haben wir gesehen. Jo! Oh, mir ist nicht gegangen. Ja, ich hab baited. Oh wow, wir haben sie gehasst. Mega skillig. Jo, wir sind nur zwei Spieler. Warte, warte. Gino. Was? Ult? Oder was? Ja, Grusiges hier. verdammt. Egal, ich has wollen spannend machen. Ich has wollen schwangere. Has wollen schwanger. Dive, Maxi, dive. Döme, das ist jetzt vom Weise gewesen. Jetzt, der Maxi dived eh. Der dived immer. LOL! Oder du bist Was? dumm, Döme. Hört, Minions killen mich! Los, Minions, wir sind stärker wie Gino. Haha, Minion habe ich gekillt. Gino, pass ich auf, das da. Ah, ich hab Finger auf den falschen Taste gemacht! Nein! Hä, was? Wo habe ich gerade angezielt? Was? Da hinten habe ich angeschossen! Rabadons Todeshaube. Du kannst mir gerne auch mal einen killen. Hä, was? So, Komm, killen. Sonja Gino. Killen, killen, killen! Los, Maxi! Setz deine W-Mache ein. No! Nein, Ja, ich hab kann doch mal ein nicht sofort. Schild gegeben. Du hast mir so ein Schild gegeben. Döme, bist du dumm. Ah, verdammt. Kill sie, los! Gino, lauf. Wo hin? Zu den Gegnern am besten. Sollen wir sie noch ein bisschen feeden, hä? Maxi ist so ein Ding. Ist so nicht! Ja, ich schwör, Alter. Wir sind das beste Nochmal? Machen wir nochmal? Ich hab voll Bot-Team. Lust nochmal. Nein, jetzt machen wir eine richtige Runde. Nein, komm nochmal. Aber mit anderen Teams. Ja, So. nachdem das Super Flash, Pro-Team alles benutzen. Gino und Maxi so gut gefickt hat. Oh, warte, komm mit rein mit Ulti. Oh, hab ich aber noch getroffen. Nein. Okay, das ist eine spannende Runde Ja. gewesen. Max Jo. und ich sind klar überlegen gewesen. Ich darf jetzt aber keine Runde mehr. Und dann sehen wir uns morgen nächste Nimm mal eine Woche, kurze. oder wie es auch kommt. Tschüss! Warte, machen Maxi, du und ich eine Runde.